Am See von Eva K. Kühn Ich, ich, pfutschau, dutsch, titschert ein Stein über das Wasser. Jupp, jupp, kichern die Wellen am Ufer. Obacht, Obacht, gluckt die Entenmutter im Schilf, eine bauschige Wolke dehnt, hier, hier, geschmeidig, auf den hohen alten Baum gleitend. Schau mal, Mama, was ich kann, kullert ein Knirps den Strand hinunter. Fort sind die Stare. Obacht, Obacht, was machst du da, Papa? Tetsch dich, tui, pfauditsch. Was sagt das Wasser, Papa? Mama lächelt, Frühling. Hier, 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 jupp, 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 jupp.